Alors, il y a plusieurs choses. Donc déjà, la première, je pense que c'est l'ADN qui a été altéré. Euh, et en plus, à notre époque, elle est altérée par des choses comme la nourriture, l'alimentation, l'eau, les médicaments, les ondes, et toutes ces choses. Also das Erste ist sicher schon bereits, dass eben unsere DNA gedreht wurde, dass wir nur die zwei Stränge haben und nicht die 12 Stränge. Und da kommt natürlich alles vieles dazu, was in der Zeit jetzt sich geändert hat oder verändert hat. Sei es die Nahrung, sei es die Medikamente, sei es die Wellen, alles das dazu führt, dass wir wie zugedeckt werden. C'est bon? Deuxième chose, là, on va rentrer dans le côté ésotérique. Il y a ce qu'on appelle des sceaux, des verrous, si tu préfères, des implants qui sont placés de telle manière à limiter ses pouvoirs, ses capacités, et elles peuvent venir de vie, alors je dis simultanée, de vie antérieure, cela dépend de son point de vue, également en épigénétique d'héritages familiaux, peut-être de contrats, des serments ou des pactes. Es kommt auch davon, dass wir so wie Implantate haben in unserem Körper. Das kann man vielleicht wie Schlösser betrachten, die aufgemacht werden müssen, die verriegelt wurden, sozusagen. Es kommt auch auf das Erbe drauf an. Wir haben all die Glaubenssätze, die Glaubensmuster, die wir übernommen haben von unseren Ahnen, Pakte, Eide, Versprechungen, die uns natürlich daran auch hindern und hemmen, unser volles Potenzial zu leben. Et maintenant, pour aller plus loin sur un autre plan de conscience que très peu, hélas, de personnes connaissent et pratiquent ou font comme libération, c'est sur le plan de la conscience supérieure, celle qui est interférée. Et il y a ce que l'on appelle des contrôleurs qui ne veulent surtout pas que l'être humain récupère ses facultés, son potentiel inné, divin qu'on a tous. Son but est de garder, de maintenir l'homme en esclave. Et là, c'est encore un tout autre travail que justement je viens proposer, qui ne se fait pas énormément sur notre planète encore. Trop peu, même pas 10% de Okay. pratique. Also, um auch auf die Seite ein bisschen das Esoterische anzukratzen. Wir haben natürlich auch unser Überbewusstsein. Unser Überbewusstsein wird kontrolliert von höheren Mächten oder was auch immer. Und die wollen natürlich nicht, dass wir Menschen unser volles Potenzial entwickeln. Wir wussten das, aber wir sind auf die Welt gekommen und haben das alles vergessen. Wir werden kontrolliert. Und der Mensch wird wie ein Sklave gehalten, dass wir eben nicht in dieses volle Potenzial hineinkommen. Und wir benutzen nicht mal 10% von unserem Potenzial. Und das ist das Verrückte. Und da hat sie auch Möglichkeiten, das zu bereinigen, das zu öffnen und dass wir uns bewusst werden, was wir Fähigkeiten haben.